Hallo zusammen, ich bin heute da im Grünen aussen und ich mache einen kleinen Live. Es ist ja Sommer, es ist Zeit zum Velofahren und Zeit zum ein bisschen relaxen. Vielleicht, wenn man nicht den ganzen Tag frei hat, dann kann man wenigstens am Feierabend noch ein bisschen, oder nach dem Feierabend noch ein bisschen rausgehen. Die Tage sind ja lang. Also darum sind wir jetzt da draussen. Ich bin gerade auf einer kurzen Velotour und wir machen eine Pause. Und in dieser Pause möchte ich euch erzählen von unserem nächsten Kurs, unserer nächsten Geschichte am Montag am Abend im VIP Schweizerdeutsch Kurs. Also, nächsten Montagabend geht es um das Geburtstagsfest. Das Geburtstagsfest von der Irena. Und vielleicht hast du auch letzte gerade ein Geburtstagsfest gehabt oder bist an einem Geburtstagsfest gewesen. Wir sind langsam im Alter, wo alle 50 werden rundherum. Und wir sind zu einem Geburtstagsfest eingeladen gewesen, wo eben zum 50. von unserer Freundin. Und dort ist eben etwas Besonderes passiert. Ich sehe, da sind schon ein paar Leute. Vielleicht könnt ihr sagen, von wo das ihr seid und wie alt ihr seid. Ob ihr auch Geburtstag feiert oder ob ihr einfach Geburtstag im kleinen Kreis der Familie feiert oder so. Auf jeden Fall, unsere Freundin Irena, die hat am Karfreitag Geburtstag gehabt und dann hat sie an Ostern und am Ostermäntig ihr Geburtstagsfest gemacht. Hallo, da schreibt jemand. Hallo, Frau Erni. Hallo, M3. Schön, bist du da. Und sie hat sehr viele Gäste gehabt. Sie hat am Sonntag ihre Familie eingeladen und am Montag hat sie ihre Freunde eingeladen. Also sie hat gerade zwei Feste gleichzeitig gemacht. Ah, ich wohne da im Wald, siehst du? Ich bin da im Wald unterwegs. Gut, also. Und das ist sehr viel zu tun, oder? Wenn man daheim ein Geburtstagsfest macht für so viele Leute, dann muss man viel kochen, viel parat machen, Tische, Stühle, Bänke, Essen, Trinken und so weiter. Und ich weiß nicht, wie du das amigs machst, wenn du viele Gäste hast. Tust du einfach viel kochen daheim oder tust du sie in ein Restaurant einladen oder gehen ihr zusammen grillen oder machst vielleicht ein Buffet, wo jeder etwas mitbringen kann. Unsere Freundin hat sich entschieden, alle einzuladen und mit der Familie das selber zu machen und zu organisieren. Und das ist dann ihr vielleicht ein bisschen zu viel geworden. Und es ist ihr schlecht gegangen. Sie ist krank gewesen. Am zweiten Tag ist sie krank gewesen. Und wir haben eigentlich Geburtstag gefeiert ohne sie. Und zu dem Anlass haben wir eine Geschichte gemacht. Und am Montag am Abend, am 8. ist der VIP-Kurs, wo du siehst, wie die Geschichte geht, ums Geburtstagsfeiern und um Gäste und so. Vielleicht auch ein bisschen krank sein und sich schlecht fühlen. Und dann nach 30 Minuten Livestream haben wir ein Meeting, ein Online-Meeting, wo wir zusammen können reden über das. Also, wenn du Lust hast, tu dich einschreiben auf swissgermanonline.com im VIP Schweizerdeutsch-Kurs. Wir haben eine App dazu für iPhone und es gibt Flashcards. Und wenn du jetzt dich schon einschreibst, dann kannst du schauen, was für Lektionen wir schon hatten. Die neue Lektion ist noch nicht da. Hallo Jean, schön, bist du da. Wir haben heute einen kleinen Live im Grünen und ich möchte euch eben einladen dazu, dass ihr am nächsten Montagabend dabei sind, wenn wir über Geburtstagsfest reden, Geburtstagsfest organisieren und Geburtstags als Gast vielleicht zum Geburtstag zu gehen und über Geschenke und über das Kochen und über das Kranksein und über den Stress und so weiter. Also, nächsten Montag am Abend ist das Geschichte. Du kannst dich einschreiben auf swissgermanonline.com. Du kannst einen ganzen Monat lang den Kurs testen und wenn du die hochdeutsche Version möchtest, haben wir eine Homepage german.dog und dort ist dann auch die deutsche Geschichte auf Hochdeutsch. Jean, du hast den Wald auch gern. Ich habe den Wald sehr gern. Und ich muss sagen, ich finde es richtig schön, jetzt im Wald zu sein, weil ich bin längere Zeit nicht mehr war und ich habe es richtig vermisst. Also, jetzt mache ich mich weiter auf unserer Velotour und vielleicht sehe ich den einen oder anderen von euch am Montagabend am 8 Uhr in unserem VIP Schweizerdeutsch-Kurs oder am Dienstag am Abend am 8 Uhr im Deutschkurs auch. Macht's gut! Tschüss zusammen!